Sterne, gehe auf! Für die Römer war die Venus, Göttin der Liebe, des erotischen Verlangens und der Schönheit. Sterne, gehe auf! In der anderen Welt! Wir sind aus solchem Zeug, wie das zum Träumen. Das heißt, er ist immer noch hier? Immer noch hier! Ämter, Gott des Lichtes, Gott der Weissagung, Gott der Welt, der Dichtung, der Musik. Dennoch ist in diesem Gemälde noch ein kleines Aufgegeben, der Fanny Hinesch abzulesen. Sterne, gehe auf! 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 Untertitelung des ZDF, 2020